Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Dann sind wieder ganz viel zu futtern da Ich freue mich auch darauf, wieder im Wasser rumzuschwimmen, anstatt darauf rumzulaufen Ja, falls das harte Wasser jemals wieder weich werden sollte Wer glaubt, es ist so weit? Und ihr weißt, was das bedeutet? Hartes Wasser hüpfen, yippie! Wie kann denn hartes Wasser hüpfen? Hm, was er nicht hüpft Du hüpft auf Wasser Komm, wir zeigen's dir Also, ich bin die Erste Ich setz mich hier hin und seh zu, dann seh ich besser War ich toll oder was, hä? Wer ist der Nächste? Ich, ich bin dran Ich hab's geschafft! Ubi, hast du das gesehen? Nein, tut mir leid Ich hab gerade das versteckte Grünfutter entdeckt Wow! Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Und die helle Scheibe leuchtet wein Die helle Scheibe leuchtet wein Kommt und spielt mit mir Abenteuer denkt man hier Und immer finden nach Hause wir In einem Land vor unserer Zeit Vor unserer Zeit Ja, richtig, da ist Grünfutter Aber es ist nicht sehr viel Naja, ich glaube, die kalte Zeit war ein wenig zu kalt Ha, wenn du mich fragst Es ist nicht genug für alle da Nicht annähernd genug Oh, ich denke, es wird für alle reichen Ich meine, solange wir teilen Teilen? Hm Naja, je mehr Hörner man hat Desto mehr Futter kriegt man, richtig? Ähm Nein, ich denke nicht Naja, es ist nur gut, dass wir nicht noch mehr sind Hey Freunde, seht doch mal Weitwanderer Diese Herde Wanderer kommt mir bekannt vor Das ist Tippi Spiky Tippi sieht Spiky Tippi hat dich vermisst, Spiky Hey, Tippi hat ja sprechen gelernt Kennt Spike etwa diesen kleinen Stachelschwanz? Sie sehen aus wie freundliche Freunde und spielfreudige Spielkameraden Tippi's Herde war schon mal im großen Tal Daher kennen sie sich, weißt du? Tippi, du bist doch nicht sauer Wenn Spiky mit Tippi spielt, oder? Als sie das letzte Mal hier war, warst du ganz schön traurig Tippi und Spiky sind zwar gute Freunde Aber ich weiß, dass Spiky und ich eine Familie sind Ich möchte, dass Spiky glücklich ist Und mit Tippi spielen macht ihn glücklich Los, komm Freunde, hinterher! Gute Freunde Spiky und Tippi sich vertraten Gute Freunde Fröhlich spielen sie den ganzen Tag Das ist wirklich krass Wie verrückt Hüpfen sie rum Ich glaub, sie haben Spaß Sag es, Spiky Gute Freunde Sind zusammen hier allein Gute Freunde Von mir aus kann das ewig sein Tippi ist dran Tippi ist dran Mit eure Herde ins große Tal Oh, das ist eine ziemlich harte, kalte Zeit, Kleiner Es ist wirklich schwer, Grünfutter zu finden Aber wir wissen ja, dass alle hier im großen Tal Gern miteinander das Essen teilen Unser Futter teilen? Habt ihr sie nicht mehr alle? Was wir hier haben, reicht nicht mal für uns Natürlich reicht es Sei doch nicht so selbstsüchtig Du bist dran, du bist dran Das ist doch kaum zu glauben Erst kommt ihr einfach her und wollt unser Futter haben Und dann beleidigt ihr uns auch noch Jetzt spiel dich bloß nicht so auf Jetzt wird ja nicht frech Bitte Hier gibt's genügend Grünfutter Das wird schon für alle reichen Nein, es wird nicht reichen Und selbst wenn Ich würde niemals teilen mit diesen Aufdringlichen, äh, Eindringlingen Hast du mich gerade geschubst? Hä? Du hast versucht, mich zu schubsen? Wenn ich dich schubse, merkst du das schon Du liebe Goethe Du beleidigst mich? Dir werd ich manieren Beibringend drei Horn Nein, nicht doch Hört damit auf, bitte Oh Also schön Na komm schon Wir hängen fest Hör zu Wir teilen gerne das Grünfutter, das wir haben mit euch, Freunde Ha Gut Danke Aber das heißt nicht, dass wir mit euch zusammen sein müssen Ach nicht? Ha Wie schade Stachelschwänze? Mir nach Das gibt's doch nicht Was glaubt ihr eigentlich, wer er ist? Sowas Hochnäsiges Frechheit Ja, aber, aber Sitzt ihr auf euren kleinen Ohren? Das gilt auch für euch beide, habt ihr verstanden? Aber Tipi möchte mit Spikey spielen Spikey gehört nicht zu unserer Herde Er lebt hier Und warum spielt dann deine Tochter mit ihm? Ich hab's verboten Hast du verstanden, Tipi? Ich verbiete dir, mit diesem Stachelschwanz aus dem großen Tal zu spielen Hm Nein, Tipi, du hast gehört, was unser Anführer gesagt hat Du darfst nicht mit Spikey spielen Tippi weiß, Mama Denk nicht mal daran, Spike Wenn diese Weitwanderer nicht mit uns zusammen sein wollen, schön, dann soll es so sein Hm Hm Das tut mir so leid für dich und Tipi Aber du kannst ja mit mir spielen, wenn du willst, Spikey Jap, jap, jap Oh nein, nein, nein Spikey ist zu traurig, um zu spielen Das ist nicht gut Oh nein, oh nein Spikey könnte mit Tipi spielen, wenn die Erwachsene nicht sauer aufeinander wären Das ist alles die Schuld der Weitwanderer Wieso kommen die einfach her und verlangen von uns, dass wir unser Futter mit ihnen teilen, obwohl gar nicht genug da ist? Weg Jacke Wo Musik Musik Erwisch, Spiky ist dran Spiky? Spiky? Wo bist du hin? Musik Spiky, du bist ja so lustig Ja, das bist du Musik Ach, du willst Hopperhauptze mit mir spielen? Gute Idee Spiky Oh, da ist er ja Hey, er spielt ja mit Tippi Oh nein, nein, nein Musik Spiky hört nicht auf das, was Mami gesagt hat Wenn das irgendjemand sieht, dann kriegt er riesen, riesen Ärger Was mache ich? Ich weiß es nicht Das ist alles ganz fürchterlich Spike macht nicht, was Mami sagt Weil er etwas ganz anderes mag Ganz schlecht spielt sich's allein Die zwei wollen nur zusammen sein Was mache ich? Sie mögen sich Was mache ich? Ich weiß es nicht Oh je Ach, so geht das nicht Ich möchte nicht, dass Spiky und Tippi Ärger bekommen Nein, nein, nein Vielleicht haben meine Freunde eine Idee, was wir machen können Los kommt Spiky Du holst Tippi sowieso nicht ein Spiky, sieh dir mal an, was Tippi sieht So viel Grünfutter auf einmal, das geht's doch nicht Und, schmeckt das Balky gut? Das müssen Spiky und Tippi den anderen erzählen Aber dann wissen die ja die anderen, dass Spiky und Tippi zusammen gespielt haben Was machen Spiky und Tippi jetzt bloß? Hallo Wo warst du, Tippi? Wenn ich euch ein super geheimes Geheimnis erzähle, versprecht ihr mir dann, es nicht weiter zu erzählen? Niemals, niemals, niemals? Ja, na klar Ich hab Spiky und Tippi gesehen Sie haben gespielt Zusammen Und was willst du jetzt machen? Ich weiß es nicht Deshalb wollte ich ja mit euch sprechen Oh, willst du es die anderen erzählen? Ich möchte nicht, dass Spiky Schwierigkeiten kriegt Dann wirst du es also nicht erzählen? Naja, Spiky hat nicht auf das gehört, was Mami gesagt hat Also, wenn du es nicht erzählst, dann tu ich es Papsi, das wirst du nicht glauben Sarah, nein, nein, nein Hapsi! Hapsi! Sarah, nein, tu es nicht! Hapsi! Ja, was ist denn Sarah? Stell dir mal vor Ich hab gerade gehört, dass... Bitte? Bitte? Ja? Was hast du gehört? Tja Ich hab gehört, dass... Tja Wenn du das grüne Zeug mit den roten Blüten isst Dann bekommst du davon einen ganz frischen Atem Das wusste ich doch schon Das habe ich dir erzählt Oh Ach ja Danke, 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 Sarah Jetzt ist das Geheimnis von Spiky und Tippi sicher Was? Was? Tippi, was machst du da mit Spike? Tippi und Spiky haben nur zusammen gespielt Das hatte ich dir doch verboten Spike, ich hab dir das auch verboten Also, dein Spike muss meine Tippi überredet haben Mein Spike kann gar nicht reden Was ist hier los, hä? Das muss man sich mal vorstellen Ich habe meiner Tippi gesagt, dass sie nicht mit Spike spielen darf Aber sie hat es trotzdem getan Aber er hat es nicht auch nicht gehört Zweiger setzt sich einfach Warum seid ihr zwei zusammen hierher gekommen? Na ja, weil Zweiki und Tippi einen Ort gefunden haben, an dem ganz, ganz viel Grünfutter wächst Was hast du gesagt? Hä? Grünfutter? Na schön Wenn Tippi es gefunden hat, dann gehört es uns Von wegen Uns gehört das ganze Grünfutter im großen Tal Tippi, sag, wir erzählen ihm nicht, wo es ist Hä? Oh Und weg sind sie Tippi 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 Spiky Wartet Tippi Tippi Tworkers Tippi Tנה Ttoi Totti Warte, Ducky! Wir kommen dir zur Hilfe! Du bist ein ganz schön schwerer Klops, ja, ja, ja! Ja! Also, wenn wir gemeinsam unsere Kinder retten können, dann können wir auch zusammen essen. Ja, da hast du recht. Da ist was dran. Wir sollten uns vertragen. Sieh dir das an, Littlefoot. Von deinen Freunden haben sie gelernt zu teilen. Ist das nicht schön? Danke nochmal, dass ihr mit uns geteilt habt. Ich denke, jetzt wächst wieder genügend Futter, sodass wir unsere Reise fortsetzen können. Tipi wird Spikey vermissen. Spikey ist Tipis Freund. Und Ducky ist jetzt Tipis beste Freundin. Ja, ja, ja! Du bist dran! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ja, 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 ja! Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018